Psalm 132. Es Heimkohlied. Der David darfst nicht vergessen. O du, was hat der gelitten für dich? Dir hat er geschworen. Im Gott vom Jakob hat er's versprochen. Komm ich je zum nem eigenen Haus und kann in meinem eigenen Bett schlafen, dann tue ich kein Auge zu, gönne mir keine Ruhe, bis ich nicht auch ein Haus habe für ihn, wo er sicher drinnen kann wohnen. Do hat mir uns gesagt, sie habe die Bundeslade z'Ephrata gefunden im Wald vom Schair und seinen Leuten. So komme zu seiner Wohnung. Wir wollen vor ihm seinem Thron auf Knie. O du, stand auf! Komm jetzt zur Ruhe mit deiner Bundeslade voll Macht. Dort legt der Priester Gerechtigkeit an. Und deine Freunde tun juchzen und singen. Im David, deinem Freundslieb, stoß uns nicht fort aus deiner Nähe. Bleibet nur getrost. Er hat seinem David selber geschworen und nimmt sein Versprechen nicht zurück. Immer soll einer von deinen Söhnen König sein auf deinem Thron, sofern sie meinen Bund nicht brechen und sich an meine Weisungen halten, wo ich ihnen selber geben will. Dann dürfen auch ihre Söhne für immer deinen Thron übernehmen. Er hat sich den Zion selber gewählt und ihn für seine Wohnung bestimmt. Das ist für ewig mein Ort von der Ruhe. Der gefällt mir. Da will ich bleiben. Der will ich segnen, dass ihm nichts fehlt. Nicht einmal das Brot für die Armen. Und die Priester kleide ich mit Heiligkeit ein. Und meine Freunde mache ich singen und singen. Dort spriesste im David ein neuer Zweig, ein starker, wo strahlet weit übers Land. Mit Liebe, der tut Finde überwinden. Er trägt keine Krone und ist doch ein König.